Liebe Brüder und Schwestern im Herrn, der Osterjubel der Kirche ist heuer etwas verhalten. Zu viele Menschen sind weltweit vom Coronavirus und seinen gesundheitlichen Auswirkungen, aber auch von den einschneidenden Maßnahmen im öffentlichen, wirtschaftlichen und kirchlichen Bereich betroffen. Diese spüren und erfahren auch wir, und nun gibt es Gott sei Dank eine hoffnungsvolle Perspektive einer langsamen, aber stetigen Verbesserung der Lage. Dennoch, und dies ist zentral für uns als Christen, der Herr ist auferstanden. Er lebt und wir mit ihm. Halleluja. Ostern hat auch in diesem Jahr stattgefunden, selbst wenn die Gottesdienste in den Kirchen nur mit wenigen direkt anwesenden Personen gefeiert werden konnten. Viele waren jedoch über die Medien und elektronischen Kommunikationsmittel dabei, sodass insgesamt sogar mehr Menschen durch die Ostergottesdienste erreicht wurden als in normalen Jahren. Liebe Schwestern und Brüder, die Geschichte von den Emmaus-Jüngern ist uns bekannt. Durch die Begegnung mit Jesus sind die Emmaus-Jünger neue Menschen geworden. Wir wollen uns anschauen, was in dieser Begegnung mit Jesus geschah. Diese Begegnung hat 3 Stufen. Erste Stufe: Jesus als Unbekannter kommt und geht mit den beiden Jüngern. Es ist spannend, wann Jesus zu ihnen kommt. In dem Augenblick, wo sie über Jesus sprechen, kommt er zu ihnen. Es bedeutet für uns, wenn wir Jesus begegnen wollen, dann müssen wir im Alltag über Jesus reden. Darum ist eine wichtige Frage an uns: Kommt Jesus in unseren Gesprächen vor? Wir reden oft über die Kirche, über andere Menschen, über Lebensmittelpreise und so weiter. Aber reden wir auch über Jesus? Achten Sie einmal darauf, ob in unseren Gesprächen Jesus vorkommt. Das ist etwas Entscheidendes, um Jesus zu begegnen. Zweite Stufe: Als Jesus ihnen die Bibel erklärt, brennen die Herzen der Emmaus-Jünger. Sie erkennen Jesus dann nicht mit den Augen, sondern mit den Herzen. Als Jesus den Emmaus-Jüngern erzählt, was in der ganzen Bibel über ihn geschrieben steht, da brennen die Herzen der Jünger. Da haben sie entdeckt, dass was mit Jesus passierte, das hat Gott schon vorher geplant. Jesus musste diesen Weg des Leidens gehen. Liebe Mitchristen, wenn wir anfangen, die Bibel zu lesen und sie uns von Jesus erklären zu lassen, dann spüren wir, meine Not, meine Fragen, meine Zweifel und meine Sorgen kommen auch in der Bibel vor. Wenn wir das erkennen, gibt schon das allein uns Trost und Kraft zum Leben, so wie damals bei den Emmaus-Jüngern. Dritte Stufe: Die Emmaus-Jünger erkennen Jesus, als er mit ihnen das Brot bricht. Es ist wohl merkwürdig, dass was normalerweise der Gastgeber Kleopas zu tun hat, nämlich das Lobgebet zu sprechen und das Brot zu brechen, das tut Jesus selbst. Das bedeutet, Jesus übernimmt da die Rolle des Hausherrn. Wiederum die Frage an uns: Darf Jesus in unserem Leben die Rolle des Herrn haben? In dem Augenblick, wo Jesus in unserem Leben der Herr sein darf, da geschieht Begegnung mit Jesus. Es gibt heute viele Christen, die meinen, Christenleben besteht darin, die heilige Messe zu besuchen. Nein,
Es geht nicht nur darum, sondern auch darum, ob Jesus der Herr sein darf in meinem Leben. Gott soll nicht nur eine Gastrolle haben, ab und zu einmal in der Osterzeit, bei Hochzeiten und Erstkommunion. Jesus soll immer der Herr in unserem Leben sein. Liebe Mitchristen, wenn wir dem auferstandenen Jesus begegnen wollen, können uns diese 3 Schritte helfen. Reden wir über Jesus im Alltag, lassen wir uns von Jesus die Bibel erklären und überlassen wir ihm wirklich die Rolle des Herrn. Dann können wir in unserem Herzen wahre Osterfreude erfahren. Die Emmaus-Jünger, die diese Osterfreude erfahren haben, gehen zu ihren Freunden und erzählen von ihren Begegnungen mit Jesus. Ja, wenn wir so etwas erfahren,